Wie geht es dir? Ich hoffe, du bist schon ein bisschen müde. Ansonsten machen wir beide das jetzt am besten und schlafen gemeinsam ein. Ich helfe dir dabei, damit du richtig gut schlafen kannst heute und es nicht so schwerfällt. Ich bin bei dir und erzählen euch. Machst du dir bequem in die Zoll? Kannst du dir einfach schon die Augen schließen? Machst du dir einfach zu? Genesse ein bisschen mit mir die Zeit, bevor du dann einschließt. Ja. Ich höre dir ein bisschen ins Ohr. Das ist immer sehr beruhig. Ich glaube, so kannst du heute ganz entspannt einschlafen. Du musst dann gar nichts weiter denken. Ja. Genieße es einfach. Lass die Haut so. Ja. Entspann dich einfach. Relax. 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 Machst du nicht, wenn ich dir für den Kopf schrei? Ja. Mach dir auch wieder zu. Entspann dich einfach. Genieße. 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 Mit mir hoffst du noch alleine zu sein. Auch wenn du aufmerksam bist. Neuen Tag. Neuen Tag. Neuen Tag. Entspann dich einfach. Ja. Bis wir beide wieder am Abend zusammenzahlen. Ich halte noch ein bisschen fett und so, ja? Ja. Entspann dich, ja? Okay. Ja. Ja. So ist das hier. Entspann dich einfach. Lass dich werden. Was bei mir gut nennen, das weißt du doch. Ja? Ja? Das hier auch so. Sss. Und du tconsuten, ja, und du tarnierst mich. Ja? Ja ist hier auch so. Lass ihn wär' die hai ver...... Okay. Du wirst schon langsam böde, ja? Gut. Lass dich einfach fallen. Ich möchte es auch mal sehen, wenn du mir so hörst. Relax dich. Relax. Spann dich. Lass dich gut schlafen. Und jetzt. Spann dich. Schlaf langsam rein. Denk einfach an gar nichts mehr. Mach dich auch so. Ja. Ich seh dich noch ein bisschen an, bis du eingeschlafen wirst. Ja. Das ist gut. Okay. Schlaf entfernen. Komm dann nach. Warte, du wirst bestimmt richtig kommen. Ja. Ja. Ich bin Maria. Ja, das entfällt ja auch so. Das entfällt so. Ja, ich bin bei dir keine Sorgen, ich gehe nicht weg. Ich schleff heute immer mit dir ein. Drei, pah, pah ... Ich ... Ich ... Ich ... Ich ... Ich ... Ja, dann wirst du richtig müde gehad an jemanden. Ja. Das bleibt sein. Genieß es. Es ist schon spät. Die Zeit vergeht wie im Flug, wenn wir zusammen sind. Ja, ich weiß. Ja, ich weiß. Ich zähl am besten, wenn du einfach ein bisschen rückwärts, dann schließt du einfach rein. Erspann dich, relax, lass dich einfach fallen, ich pass auf dich auch. Ich geh nicht mehr, ich bleib weiter. Du hast noch eingeslaufen. Du hast noch einen schönen Tag, du hast noch einen schönen Tag, du hast noch einen schönen Tag. Immer, immer, weiter, zwanzig. Du hast noch einen schönen Tag, du hast noch einen schönen Tag, du hast noch einen schönen Tag. Du hast noch einen schönen Tag, du hast noch einen schönen Tag, du hast noch einen schönen Tag. Das sieht so. Hünder auf meine Stirn. 14 15 16 17 18 18 18 19 20 20 21 22 22 22 23 26 26 27 27 27 28 29 29 30 30 30 30 31 32 32 33 33 33 33 33 33 33 34